Was surprised when Edelweiss contacted me and they did proposal to create a big famous sculpture. This sculpture is 10 meters tall, 7.5 meters wide, and it's like half of ton weight. Rio ist eine spezielle Stadt und wir wollten das speziell feiern mit den Zürcher. Und deswegen haben wir den Christo auf Zürich gebracht und auf den Hausberg von Zürich aufgestellt, auf dem Uetliberg. Ich glaube, es ist uns etwas gelungen mit dieser Aktion. Christo in Zurich, it's something impressive. Swiss people should visit Brazil for a couple of reasons. Exquisite cuisine, diversity of nature, and why not to say this is the birth of Bossa Nova. Bossa Nova was born in Rio. Ich finde es grossartig. Also einerseits der Event heute auf dem Uetliberg mit dem Christo, das ist natürlich eine einmalige Sache. Wir sind einen Schritt näher bei Brasilien, beziehungsweise einen Direktflug näher, weil bis jetzt haben wir immer müssen Zwischenstopps machen. Also ich finde es super, dass Edelweiss den Christo hier auf den Uetliberg gestellt hat. Nebst dem, dass Edelweiss jetzt neu auf Rio fliegt, wo auch eine ganz coole Destination ist und ganz wichtig für uns. Also wir haben natürlich mega Freude gehabt, als wir gehört haben, dass Edelweiss neu direkt von Zürich auf Rio fliegt. Ich hoffe ganz fest, dass viele Schweizer Lust bekommen an dem Christo da und darum wollen auf Brasilien reisen mit Edelweiss. Das wäre cool.